Ja, ich bin ein bisschen. Ein bisschen Deutsch. Ja, klar. Alles gut. Ich liebe dich. Immer jeden Tag. Ich liebe dich, meine Frau. Für mich ist es schwer. Schwer. Immer... Sprache wechseln. Das ist für mich ein bisschen... Scheiße. Jetzt immer alleine, keinen Stress. Ich bin meine Lehrer. Und dann... drei Monate ein bisschen mehr. Sprache ist gut. Immer Sprache. Komm Kleber, ich Deutsch heute, ich kaputt. Treine, komm. Ich hab ein bisschen Pause. Ich hab 9, 9, 3, komm. Lene, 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 Lene. Deutsch, Deutsch. Ja, Deutsch, ich liebe dich. Ich liebe dich, Deutsch. Musik ist gut. Hip, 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 Hip. Hip, Hip, Hip. Hip, Hip. Spiele, Spiele, ja. Dann... Nationalmannschaft. Brasil. Ja? Hast du Kukitit? Ähm... HSV auch. Oder gute Bundesliga. Es ist Liga jetzt. Und dann... UEFA Liga, Champions League. HSV. WAAH! Hey, du. Hey, du. Hey, du. Tschüss. Dankeschön.